Start! Leute, den Tesla. Heute wird es ein neues Video auf dem Kanal. Ein weißes Tesla. Und mit einem komisches Lenkrad schon wieder. Komisch ist der Lenkrad. Der Bug. Tesla. Da, guck mal, das ist schon wieder ein Tesla. Guck mal, jetzt gebe ich Gas. Ich passe da, glaube ich, auch. Oh. Hey, das ist lustig. Auf gar keinen Fall. Bist du dumm? Nein. Verlieren. Unfall. Jetzt gebe ich Gas. Guck mal, ich habe Gas gegeben. Hier gebe ich Gas. 157 km/h. 157 km/h. Das ist lustig. Aber Tesla fährt schnell. Leute, den lasst euch zusammen. Tesla geil. Tesla blöd. Jetzt ist es auf der Autobahn. Oh. Die Stoßstange ist ein bisschen kaputt. Bisschen.
BMW. Und Crash. What the heck? Why? Ich darf doch durch den Wasser fahren. Doch. Nein, doch nicht. Möchtet ihr ein gruseliges Lied hören? What is happening? Why the stinking? Boże ty. Dlaczego się tak dzieje? What is happening? Was passiert da? Oh nein! Oh no! What's wrong me? Wege! Was? Oh nein! Was passiert da? Oh no! What is happening? Oh, what's happening? Oh no, this is the crash! Oh no! Stoßstange ist kaputt. Oh nein, was tut die? Ein Elektrowagen. Der geht kaputt. Der geht gleich kaputt. Oh, was happening? Also weit. Ja, ich habe überlebt. Geht nicht mal. Oh nein. Was ist kaputt? Oh no. What's happening?